Der Chris und sei Spezi möchten außerkriegen, welcher Lansinger das beim Fußballspielen am Handy allweil gewinnt. Und schließlich kommen se dahinter, dass das d Ur-Uri is. Der Hubert denkt grad ans Stopfen mit seiner Alten und wegen dem macht er en Fehler und überschreibt an Pfarrer unversehens 10.000 Euro. Sie kann das wieder zurückbuchen, aber danach packt alle zwei es Gewissen und drum spendieren se nachher da wieder die ganzen 10.000 Euro. Die Erika ruiniert en Rückspiegel vor en Karren und fahrt weiter. Und wie der Zuchthäusler vom Vogelhof von der Schande gefragt wird, stellt sie außer, dass der ein brutaler Mörder is, der wo schon einen erschlagen hat. Das weiß aber das Pärli net und geit ihm en Vertrag ohne Frist. Margot und Ur-Uri kochen um d Wett, wer das die bessern Rohrnudeln bachen kann. Am End schmecken aber nachher alle zwo gleich gut. Ein ganz windiger Hausierer aus dem Rolli seiner Frindschaft schlagt s Lansing auf und verkauft ein Schönheitssalm. An Rolli sei preißische Alte bildt ihr ein, dass da davon en Ausschlag kriegt. Aber schließlich kommen se dahinter, dass das von ebbs anderem kommt. An Hubert seiner preißischen Tochter ihrer Kommunionggewand werd von die Waschweiber vertauscht. Aber er kann das Gerechte wieder zurücktauschen. Inzwischen gefällt's ihr aber gar nimmer und sie zieht en andern Fetzen an. Ihre Betterei in der Kirche kann von der Rosi net gefilmt werden, weil derer sei Filmapparat verreckt is. Drum müssen se's daheim nur einmal aufnehmen und nachher an Martin und an Sascha schicken. Der Kathi gefällt das Zusammenleben mit dem Chris nimmer, weil sie sich da viel zu viel verbiegen muss für ihn.